Basteln is to make in the sense of doing handicraft, especially tinkling around at a hobby in your free time. Am Wochenende habe ich mit meinem Sohn ein Vogelhaus gebastelt. You'll also hear an etwas basteln. Er bastelt schon seit Stunden an seinem Modellflugzeug. Bastelt ihr zur Zeit an etwas? Sagt's mir auf Deutsch in den Kommentaren und bis morgen!